Autsch! Freunde, ich bin wieder mal absolut kaputt. Ich habe gestern ein Mittagessen ausgedruckt, jetzt ist ja noch schlimmer und ich gehe heute auf Saint-Tropez. Woo! Noch schnell ein Insta-Bild posen. Was machst du genau? Ich tue jetzt da die Taschenlampe flicken, dass ich zur Nacht kann aufs WC. Das sind neue Batterien, das geht nicht. Das ist traurig, Papi. Auf was freust du dich am meisten? Aufs Meer. Aufs Meer? Auf die Geissens. Ja, auf die Geissens. Wir gehen eigentlich nur auf Saint-Tropez, weil die dort offenbar so ein Ferienhaus haben. Ich habe schon abgemacht mit dem Robert. Er empfängt uns. Lino wünscht mich beim Haus. Ah! Not her. Holiday is so beautiful. Take me to a place down. Wie geht's weiter? Ich weiß auch nicht. Ich komme einen Pickel über da und es macht weh. Ich habe unter den Achseln auch einen. Einen Schweißpickel. Weh. Wir sind angekommen in Menton und ja, jetzt gehen wir rauf. Es ist fast tricky zum da parkieren. Tricky, tricky, tricky. Das hat er gerufen. Am nächsten Tag. Wir sind jetzt hier in Menton und eigentlich ist es 10 Uhr, wir würden gerne abfahren. Das ist leider nicht möglich, weil da ein Faultier ist. Ein Faultier, das nicht aus dem Bett geht. Ein Zehnfingerfaultier. Könntest du bitte aufstehen? Hallo? Hallo? Aus dem Bett? Aufstehen. Raus! Raus! Abfahren, wir wollen nach Saint-Tropez. So, ich bin ready, Mom. Danke vielmals fürs Wecken. Sehr lieb von dir. Ja, gern geschehen. Geil! Boah, mag ich nicht. Merci. Aha, ja, easy. Ja, merci. Let's get Koffer auspacken, oder? Können wir kurz festheben, das ist mein Koffer. Hast du den Autoschlüssel? Nein, er hat ihn im Auto gelassen. Können wir kurz festheben, das ist mein... Können wir kurz festheben... Ah! Können wir kurz festhalten, das ist mein Koffer mit meinen Kleidern. Das ist der Schrank, den ich mit meiner Schwester muss teilen muss. Ich dachte, ich mache schon eine kurze Raumtour, so wie man es kennt von mir. Da kommt man rein, da ist jetzt gerade die Tür. Und dann hat es auf der rechten Seite das Bad. Hallo. Hallo. Dann ist das Zimmer von meinen Eltern. Sie haben richtig viel Platz. Es sieht so nice aus, oh mein Gott. Und das ist eigentlich so ein bisschen der Hauptbereich. Da hat es einen grossen Fernseher und da hat es eine schöne pinke Couch. Und auf der linken Seite haben wir die Küche mit Herd und alles so ganz cozy. Da hinten ist das WC. Einfach maximal das Kleinste rausgeholt. Nice. Und auf der anderen Seite ist das Zimmer von mir und meiner Schwester. Das ist einfach maximal klein. Wir haben fast keinen Platz. Das ist nice, lieben wir, ganz geil. Und eben, wenn man rausgeht, ist da noch eine nice Terrasse. Einfach ganz auf cozy angelehnt. Chillig. Chillig. Der Papi hat jetzt gekocht. Yeah! Mm. Und dann heisst es, ich bin der Influencer. Mami! Bye bye! Ciao! Es hat ein bisschen... Oh, das ist ein fetter Brunnen. Oh mein Gott! Wo? Das ist mega fett. Ah, dort. Boah. Das ist dann grusig. So, mein Dad ist ja absoluter Geissens-Fan und wir gehen jetzt extra in das Restaurant, wo die Geissens mal waren, um sie eventuell zu treffen. Mal winken! Gut, lange. Jetzt kommt das Rätsel der Woche. Ist Nathalie schwanger oder hat sie zu viel gegessen? Das wäre der Punkt für Nathalie. Wir sind jetzt aus dem Restaurant und mit der Robert nicht getroffen. Er war heute nicht da gewesen. Let's go to the beach. Ich habe übrigens auf extra fancy mir das Hemd gekauft, extra für die Ferien. Aber es sieht schon wild aus, man muss schon sagen, ich sehe schon cool aus mit dem Hemd. Ja, sehr. Freunde, wir müssen wissen, meine Eltern sind zwar verheiratet, aber mein Dad hat noch nie mit einer Mom einen Heiratsantrag gemacht. Irgendwie haben die auch beschlossen zum Heiraten. Papi, here you ask me in marriage, Contiki, mon amour. Jetzt ist der Moment gekommen, wo der Mami einen Heiratsantrag machen kann. Was muss ich jetzt knüllen? Ja. Schau, sie wartet. Ist das der Ring? Das ist mein Ehering. Jetzt kommt der Moment. Let's go! Willst du... Nein, ich bin noch nicht. Ist gut. Bist du bereit? Ja. Willst du meine Frau werden? Für immer und ewig. In guten und in guten Zeiten. In ganz guten Zeiten. Ja, ich will. Oh mein Gott, passt ja gar nicht. Ja! Gibt es Menschen da draußen, die wirklich noch mit 21 Sandburg bauen mit ihrem Dad? Ist ein Vibe. Ich stelle kurz vor, das hat der Papi gemacht. Was ist das? Das ist mal der Kampfhügel hier von oben runter, der Aussichtsturm. Das habe ich gemacht. Man kann es. Ja. Wir fragen uns gerade, ob die Puppe dort oben, ob das eine Puppe ist oder ob das eine echte Frau ist. Nein? Doch? Nein, es ist nicht echt. Ah, sie macht mir Angst. Nein. Ich habe übrigens heute den fettesten Sonnenbrand of my life. Kannst du mal schnell meinen Rücken filmen? Okay, danke. Sieht so Streifen. Wie sieht so Streifen? Es stinkt nach Eier. So, ich bin 4 Jahre lang in B gegangen, habe Kunst studiert und das ist Kunst. Mami, was halten Sie von dieser Kunst? Pervers. Wie findest du die Brille? Pervers! Besaufen wir uns heute? Ich habe einen Sonnenbrand. Nein, aber es ist geil. Hilfe! Hast du reingekriegt, ja? Ja. Eine Stunde später. Digga, könnt ihr mit euren Eltern in den Ausgang? So, Update, wir haben die Guys immer noch nicht getroffen, aber mein Dad hat sich jetzt dazu entschieden, dass er ein TikTok macht für den Robert, dass er ihn will treffen. Das Lachen. Ich sehe nichts. Er hat jetzt extra da alles aufgeschrieben. Lass das sein, lass das meine heilige Ding. Jetzt warte mal. Okay, links. Aber dann muss ich den Zettel wieder tun. Ich tue den Zettel heben. Also gut, also. So? Sie hebt den Zettel. Jetzt zeig mal das Geissens T-Shirt. Das ist geil, schau jetzt ist gut. Was meinen Sie zu Ihrem Mann? Er hat einen Schaden. Ich würde mich riesig freuen, mit dir auf deiner Yacht ein kühles Bier und Drinks zu genießen. Es ist perfekt geworden, Papi. Ja! Ich finde, wir sind jetzt gerade so in einem Spiel-Dings da und der Can ist extrem Naruto-Anime-Fan. Und da gibt es die einfach. Ja! Oh, mit Eier! Mit Eier! Oh, der Eier, das. Nein! Ah. Ja! Ja! Alter, ich schwöre. Freunde, es wird ernst. Das ist ein Esel. Nein, jetzt vergiss es, die Puppe. Oh. Die Puppe kann den gar nicht greifen. Ob jetzt der nächste Tag ist und wir es nochmal probieren? Ja. Wie viel Geld haben wir schon ausgegeben für das? Ich glaube 30 Euro. Das Ding. Komm jetzt. Ah. Ah. Alter. Du bist aber richtig gut. Es wäre so gut. Jetzt muss ich nur auflaufen, bitte, bitte nicht rein. Nein! Nicht rein! Nicht rein! Wieso geht er dort rein? Komm, der letzte, ja, der allerletzte. Nein! Nein, nein, da! Gut! So, du, so dumm! Papi, wir könnten den auch einfach bestellen. Wir hätten auch ein Familienessen in Saint-Tropez, im 4-Sterne-Restaurant hätten wir können essen. Aber hätten wir wenigstens gegessen? Jetzt haben wir gar nichts. Jetzt haben wir gar nichts. Der Vogel ist immer nicht drin. Liegt schön auf dem weichen, blöden Steingesülze. Aber wenigstens ist mein Brot nicht mehr so schwer. Es ist so, wie es ist. Auf dem Tisch der Fisch. Doch der Fisch ist tot. Hilf dem Fisch in Not. Darum, was machen wir jetzt? Go Fisch essen. Wir gehen in ein Sushi-Restaurant. Naughty Style. Jetzt ist das Auto gerade 3000 Stutz mehr wert. Papi, was sagst du zu dieser Kunst? Schön. Man könnte auch sagen, das ist die Mutter und das ist der Sohn. Und der Sohn sollte eigentlich an der Mutter hängen. Leider ist das beim Sedi nicht so. Aber kann er werden. Besser macht der Sedi nicht das, Alter. Auf jeden Fall. Boah! Findest du lustig? Bye, bye. Jetzt. mal ein bisschen vloggen? Ich mag jetzt nicht vloggen, ich sollte extrem aufs WC.